어떤 기억이 있어서 말씀을 드리겠습니다. Nur bitte vergewissert euch erstens, was der Athlet wirklich hat und geht wirklich nach der Diagnose, um dementsprechend dann anständig behandeln zu können. 그러니까 자기 경험으로도 일단 그 처음에 진단이 정확하게 떨어지지 않았을 때 자기 나름대로 테이프하는 건 절대로 하지 말아달라고 부탁을 합니다. Das sind doch allgemeine Kontraindikationen. 예, 일반적인 컨트라인디케이션에 대해서 말씀드리겠습니다. Da ist es halt auch wichtig, dass bei großen Muskelhämatomen, dass bei kaputter Hautfläche eben nicht getaped werden darf. 지금 큰 헤마토마가 있는 상태에서 피부가 상처를 입으면은 테이프를 하면 안 됩니다. Da kommt halt wieder darauf, dass ihr halt gutes Material haben müsst, damit ihr die Haut nicht kaputt macht. 그리고 좋은 테이프를 이용해서 피부가 상하지 않게 그렇게 해야 합니다. Weil auf defekte Haut darf auch nicht geklebt werden. 상처를 입은 피부는 거기에 테이프를 해서는 안 됩니다. Bei so einer Geschichte ist zum Beispiel halt auch nicht Tape sofort angebracht. 이런 지금 비디오에서 보신 것 같이 이런 장면에서는 그냥 바로 테이프를 해서는 안 됩니다. Bei so einer Verletzung fährt man sofort mit dem Athleten ins Krankenhaus, bitte. 이런 경우에는 바로 병원으로 이송이 돼서 진찰을 받아야 됩니다. Also wirklich bei solchen Geschichten ist halt oft jemand auch dabei, der sagt, ich muss es sofort tapen, ich muss diesen Fuß irgendwie versuchen, dass er keine Probleme hat. Bitte Finger weglassen bei solchen Sachen. Bitte mit so jemandem sofort ins Krankenhaus. 이제 선수가 이제 나 빨리 어떻게 처치를 해서 다시 뛸 수 있게 해달라 그러지만 이런 경우에 환자한테 손을 떼고 빨리 병원으로 보내는 게 좋습니다. Bei demjenigen bitte auch nicht versuchen, mit einer Tape-Rolle noch irgendwas zusammenzutapen. Mit demjenigen bitte auch ins Krankenhaus fahren. Und nicht hingehen und versuchen mit einer Tape-Rolle irgendwas versuchen zu tapen. 지금 결코 아무 경우에나 테이프를 한다는 생각은 절대로 하지 마십시오. Also ihr müsst wirklich wissen, was ihr da macht und nicht hingehen und dann einfach sagen, okay, ich habe da was gelernt oder ich habe da mal was gezeigt bekommen, das setze ich jetzt irgendwo an, weil ich meine, dass es irgendwie funktioniert. 이렇게 다친 사람한테 가가지고서는 내가 테이프하는 법을 배웠으니까 내가 한번 해보자 하는 거는 진짜 굉장히 위험한 행위입니다. Jetzt möchte ich nochmal, weil einige gestern dabei waren, die Kinesiotape halt eben nicht kannten. Und das ist das, was ich jetzt eigentlich auch vorstellen möchte, weil es immer mehr und mehr in den Leistungssport mit einbezogen wird. 어제 제가 강의할 때 이 키네지오 테이프에서 잘 모르던 분들도 계시고 해서 다시 한번 이 키네지오 테이프에 대해서 말씀을 드리겠습니다. Also die Geschichte ist eigentlich, dass in den 70er Jahren der Erfinder ist Ken Tsukase. 70년대부터 이제 시작됐는데 창시자는 켄조 카제라는 분입니다. Hatte irgendwann in Japan einen deutschen Fußballspieler. 언젠가 일본에 독일 축구 선수가 갔습니다. Mit dieser Tape-Methode halt getaped. 이 키네지오 테이프 방법으로 테이프를 했고요. Und der Deutsche war so damit zufrieden, dass er den nach Dortmund geholt hat. 다시 도르트문트 되돌아왔을 때 이 테이프를 하고 나서 굉장히 좋았다고 얘기를 했습니다. Und Anfang 90 das Tape in Deutschland eingezogen wurde. 그래서 1990년대 초반부터 독일에 이 키네지오 테이프가 들어오게 됐습니다. Und es heute immer noch einige Therapeuten, gerade im Sportbereich, gibt, die das noch nie gesehen oder geschweige denn gehört haben. 아직 독일에서는 이 키네지오 테이프에 테이프 하는 걸 보지도 못하거나 듣지도 못한 트레이너들도 있습니다. Ich möchte auch dazu sagen, dass jetzt Kinesiotape nicht unbedingt das Allerheilmittel für allem ist. 그러나 이 키네지오 테이프가 아주 모든 것을 다 고칠 수 있는 그런 방법은 아닙니다. Aber eine gute Unterstützung für unsere tägliche Arbeit. 우리 일상생활을 하는데 지지를 해주는 가장 좋은 방법일 뿐입니다. Und was halt hier auch der Riesenvorteil ist, ist erstens ist es eine eigene Vision, eine eigene Technik. 지금 이 키네지오 테이프를 갖다 하는데 오늘날은 자기 스스로가 좀 만들어내는 그런 방법들로 많이 개발을 시키고 있습니다. Und da das Material halt eben elastisch ist, ich auch einige Möglichkeiten habe, mit dem Material besser zu arbeiten. 그래서 이제 이 키네지오 테이프의 재질을 갖다가 점점 발전시키는 그런 계기가 되었습니다. Und es nimmt immer mehr Oberhand halt im Leistungssport, dass das klassische Tape leider in gewissen Sachen leider halt aber mehr zurückgeht. 그래서 이런 이유 때문에 지금 전통 테이핑 방법이라는 건 조금씩 줄어들고 있습니다. Und
Und ich finde, in der heutigen Zeit muss einfach eine gute Mischung dazwischen herrschen. 자기 생각으로는 이런 방법이 둘 다 같이 키네저 테이프와 전통 테이프 방법이 같이 섞여서 이루어져야 된다고 생각합니다. Also der Basisgedanke halt von dem Kinesiotape 키네저 테이프의 기본적인 원리라는 것은 ist halt so, dass es gerade eben nicht die Muskulatur oder das Gelenk einschließt, sondern es wird im Verlauf der Muskulatur getaped. 근육을 갖다 이렇게 꽉 잡아 감싸는 것이 아니라 근육이 이렇게 움직일 수 있게끔 옆에서 이렇게 도와주는 겁니다. Und der Vorteil, den wir noch haben beim Kinesiotape, ist, dass wir ihn zur Lymphabflussförderung halt oder den Lymphabfluss steigern können. 또 하나의 큰 장점은 림파선이 흐르게끔 그렇게 도와주는 역할을 합니다. Und dabei ist es halt eben so, dass wir mit dem normalen Tape so viel Material verschwenden würden, was halt auch einfach eine Preisfrage ist. 그리고 이제 전통 마사지 경우에는 이 테이프를 할 때 굉장히 많은 재료들을 쓰게 되는데 이 키네지오 같은 경우에는 그렇지가 않습니다. Sodass wir auf Strecke halt mit dem Tape billiger fahren, was auch den Verband freut. 그래서 이제 이 가격으로 따졌을 때도 굉장히 저렴합니다. Nochmal schnell die fundamentalen Unterschiede halt zwischen Kinesiotape und dem klassischen Tape. 전통 테이프와 키네지 테이프의 아주 근본적인 차이점을 말씀드리면 Also das konventionelle Tape ist einfach so, dass es halt kein elastisches Material ist. 전통 테이프라는 것은 늘어나지 않는 그런 재질이고요. Und es immobilisiert die Gelenke und schränkt sie halt ein. 관절을 갖다가 완전히 고정을 시켜버리고요. Und das Anlegen des Tapes ist halt immer ein Gebiet rum. 그리고 다친 부위를 갖다 이렇게 완전히 감싸고 Da kann es halt zum zirkulatorischem Stau kommen. 그래서 일단 서클에 어떤 방해가 생기는 그런 일이 생기게 됩니다. Und das ist halt einfach für uns ein unangenehmer Nebeneffekt, den wir nicht haben möchten. 그래서 저희가 기대하지 않았던 그런 부작용들이 생기게 됩니다. Bei der Kinesiotape-Methode ist es halt eben so, dass wir die Strukturen aktivieren und nicht immobilisieren. 키네저 테이프 방법이라는 것은 이거를 갖다가 고정시키는 게 아니라 활성화시키는 것입니다. Und der Vorteil, den das Kinesiotape halt hat, dass es einfach viel dünner ist, nicht so starr, so dass ich das auch gar nicht merke, wenn ich es auf der Haut habe, so dass ich damit halt einfach mehr Bewegungsfreiheit habe und dadurch halt auch einfach schneller wieder zurück in meine Alltagsbeschäftigung kann. 키네저 테이프의 재질 자체가 이렇게 막 고정되지 않고 이렇게 부드럽기 때문에 피부하고 접촉이 됐을 때 피부가 이렇게 움직이면서 다시 정상적인 생활로 돌아갈 수 있게끔 그렇게 도와줍니다. Und das Material ist der Haut nachempfunden worden. 그리고 이 재료라는 것은 이 피부에 나쁜 영향을 주지 말아야 됩니다. Und zwar ist es erstmal ist die Rückseite oder das Tape-Material bestimmt aus Baumwolle. Das heißt, es ist halt angenehmer als das normale Tape. Dieser Kleber ist sehr hautfreundlich. Das heißt, wir haben relativ wenig allergische Reaktionen. 키네저 테이프 뒷면을 보시게 되면 거긴 면으로 되어 있기 때문에 굉장히 좀 쾌적하고요. 그 다음에 이렇게 피부와 닿는 면은 알레르기 반응이 일어나지 않는 그런 좋은 재질로 되어 있습니다. Sollte es aber doch mal dazu kommen, dass die Haut einfach dadurch trotzdem gereizt wird und das Kinesiotape halt allergische Reaktionen halt hervorruft, bitte nicht mehr tapen. 그렇지만 만약에 키네저 테이프를 했는데도 거기서 알레르기 반응이 일어난다거나 그럴 때는 키네저 테이프를 해서는 안 됩니다. Das Kinesiotape hat den Vorteil, dass es 130 bis 140% seiner eigenen Sache elastisch. 키네저 테이프라는 것은 자기 스스로가 늘어날 수 있는 그 정도가 한 130에서 140% 정도가 됩니다. Der Vorteil, den wir halt da haben, wir können Kinesiotape mehr als eine Woche dran lassen, bei guter Pflege. 그리고 또 하나의 장점이라는 것은 이 키네저 테이프 같은 경우에는 잘 이렇게 보존을 하면 일주일 정도도 할 수가 있습니다. Ich kann halt mit duschen gehen, ich kann es halt einfach unter der Dusche anlassen. Das heißt, ich habe nicht diesen Effekt wie bei dem normalen Tape, dass ich eben damit nicht ins Wasser kann, dass ich halt keine gute Hautpflege betreiben kann. 예, 저는 제가 키네저 테이프하고 샤워도 할 수 있고 물에서 이렇게 활동을 할 수 있는데 이것은 전통 테이프에서는 결코 생각할 수 없는 그런 것입니다. Und wirklich der Vorteil ist, dass ich es halt wirklich über Wochen halt dran lassen kann.